Freunde, wir alle wollen doch besser werden und wir alle können uns verbessern, egal ob du Anfänger, Fortgeschrittener oder Profi bist. Aber die Kunst ist ja, in möglichst wenig Zeit das Bestmögliche rausholen. Und das gelingt unter anderem mir selbst, indem ich mein eigenes Spiel regelmäßig analysiere und kritisiere. Und darum soll es heute gehen. Im heutigen Video analysiere ich also ein Solo-Rebirth-Gameplay von mir selbst im Detail. Ich erkläre euch, warum ich gewonnen oder auch verloren habe, was ich richtig, was ich falsch gemacht habe. Euch erwarten natürlich wieder hilfreiche Fuchstipps, also bleibt dran, lehnt euch zurück und lernt aus meinen Fehlern. Viel Spaß! Okay, let's go! Ich dachte mir, ich mache jetzt mal so ganz kurz vor Verdansk noch ein Video, wo man alles so schön auffrischt. Also die Hardcore-Fans unter euch, die immer noch CFT zocken bzw. Warzone, die können jetzt davon profitieren, nochmal alles aufzufrischen. Ja, und perfekt vorbereitet sein. Und schaut mal, wie spät ich hier den Fallschirm ziehen kann. Das ist immer einer der ersten oder Rule Number One. Und was mir hier auch auffällt, guck mal, ich gehe down und die Pistol, mit der ich beschossen wurde, war eine andere als die ich habe. Das war mir bis vor kurzem noch gar nicht bewusst, dass man unterschiedliche Starter-Pistols hat. Jetzt habe ich solch eine Pistol. Ich ziehe übrigens kurz den Fallschirm ziehen, einen Überblick, aber in dem Moment ist mir ehrlich gesagt auch alles egal. Ich will hier nur die Third Party machen. Hab jetzt aber eine gute Pistol. Schaut mal, was für eine Feuerrate diese Pistol hat. Die ist also viel, viel, viel stärker. Und versuche mich natürlich jetzt hier so schnell wie möglich zu regainen, irgendwie eine MP zu finden. Hier liegt übrigens ganz oft dieses Wiederbelebungskit auf dieser Mülltonne drauf. Kann man fest von ausgehen. Das habe ich jetzt also auch wieder. Und gehe jetzt natürlich von oben nach unten vor, ziehe hier die Gasmine für den Fall, dass mich einer in die SIP pushen will und mache ihm damit ja das Leben schwerer. Und versuche einfach jetzt, das sage ich ja öfter, lieber von oben nach unten und von unten nach oben vorzugehen. Drop jetzt hier aber runter, weil ich einen höre, mache hier die Third Party, kann ihn zwar killen, aber habe den Kill nicht bekommen, weil er genockt wurde. Drop jetzt runter, wird gepusht. Will jetzt hier einen schönen Repeak machen, aber wird dann geholt. Und Freunde, das ist so in Wiederauferstehung. Schauen wir uns mal kurz an. Killcam. Er ist kein so guter Spieler. Und dass er da einfach weiter aimt, ja, ich würde sagen, Pech für mich. Ja, Wiederauferstehen ist einfach, gehört dazu, und das ist etwas, was ich immer wieder erkläre. Sucht viele Konfrontationen, so werdet ihr besser. Steht wieder auf und achtet jetzt auf die Sekunden. Ich will jetzt unten links 11 Sekunden noch überleben, damit, wenn ich down gehe, wieder auferstehe. Jetzt habe ich hier zwei Leute um mich herum. Er hat keinen richtigen Fokus auf mich. Thema Einschätzungsvermögen. Ich schätze ihn also als nicht so starken Spieler ein. Hab die Sekunden überlebt. Jetzt ist alles easy. Kann jetzt hier den Knock setzen. Er hat dieses Perk, dass dann die Smoke geworfen wird. Der andere pusht gleichzeitig. Und habt ihr gesehen, ich habe nicht zu Ende nachgeladen. Wichtiger Punkt. Und das war mir in der Situation gar nicht bewusst. Und da ist jetzt eine Mine. Ich versuche jetzt einfach die zwei ihr Ding machen zu lassen und dann daraus irgendwie die Third Party zu generieren. Klappt nicht so ganz. Jetzt klappt es. Und ihn kann ich jetzt nicht holen, weil ich vorher nicht nachgeladen hatte. Also die Situation will ich euch noch mal kurz zeigen, weil sehr viel passiert ist. Also ich höre jetzt die Steps. Ich weiß, hier sind zwei Leute um mich herum. Es ging erstmal darum, die Sekunden zu überleben. Soweit, so gut. Deswegen suche ich hier auch gerade nicht den Fight auf ihn, sondern bleibe einfach im Zickzack-Modus. Find jetzt die Waffe. So, und jetzt kann ich ihn ja gleich knocken. Und während dann die Smoke liegt, versuche ich eigentlich auch kurz nachzuladen. Und zwar jetzt. Werf dann aber eine Granate. Das Nachladen ist nicht durchgegangen. Und das ist die Konsequenz dessen, dass ich gleich down gehe. Also diese Kleinigkeiten machen es am Ende dann aus. Da hatte ich halt nicht so eine gute Awareness. Mir war nicht bewusst, dass das Nachladen nicht durchgegangen ist. Ja, und hier gehe ich jetzt down. Kurzer Einschub, wenn dir das gefällt, was du siehst und du dich perfekt auf Verdansk vorbereiten möchtest und mich auf den Weg zu den 1000 Abonnenten unterstützen möchtest, dann drück jetzt auf den Abo-Button, lass ein Like da und kommentier gerne. Vielen Dank. Also, down gehen und wieder auferstehen. Gewöhnt euch dran. Das gehört definitiv dazu. Und auch wenn der Rundenstart ja gar nicht so gut ist, bleibt dran. Das heißt nicht, dass die Runde nicht noch gut werden kann. So, ich habe auch wieder ganz kurz mir einen Überblick verschafft, ein bisschen wenig, ehrlich gesagt. Höre jetzt hier direkt Steps unter mir, kann die Jakal finden, guck regelmäßig aufs Radar und will jetzt auch hier nur die Sekunden. Ich werde hier gepusht, das weiß ich. Will die Sekunden, jetzt habe ich es geschafft. Ich weiß, er ist ums Eck, er erwartet mich. Kann nicht so gute Shots setzen, indem ich das erste Mal rausgepickt bin. Thema Einschätzungsvermögen, habe ihn als nicht so starken Spieler eingeschätzt und bin dann also rausgepusht. Und das Ganze ist dann aufgegangen. Habe jetzt hier kurz vorgespult, mein Lodi auch hier. Der hat einen super Headglitch da oben, kann mir keine guten Shots setzen. Ich kann ihn mehr als brechen. Deswegen weiß ich zu dem jetzigen Zeitpunkt, dass es wahrscheinlich kein so guter Spieler ist.
Ziehe mir also noch die Munibox, gehe nochmal zurück und nehme die andere auf Tasche mit. Das würde ich nie tun, wenn ich weiß, hier ist jetzt der übelste Schwitzer. Ich vermute ihn hier rechts. Ich hatte ihn da auch gehört. Habe einmal angetäuscht. Level 12, Thema Einschätzungsvermögen ist also voll aufgegangen. Das ist, ja, man kriegt so ein Gefühl dafür. Da spielt vieles eine Rolle, wie eben diese kleine Situation mit dem Headglitch. Auch hier, er dreht jetzt um, fliegt mit dem Heli, fliegt auf mich zu. Ich gehe jetzt zurück Richtung Tür, um schnell abhauen zu können, weil Heli echt unangenehm. Er stürzt ab. Ich sehe ihn nicht, also gehe jetzt davon aus, dass er noch irgendwo oben sein muss. Und wenn, hat er wahrscheinlich nicht mehr viel Leben. Komm jetzt die Leiter hoch. Bin auch kurz da stehen geblieben auf der Leiter, für den Fall, dass er close wäre. Hab hier einen schönen Headglitch auf ihn, hatte hier links noch einen Sniper gesehen, kann ihn jetzt easy holen. Und man hat gesehen, er hatte keine Platten mehr oder auch noch wenig Leben, also war das wahrscheinlich der aus dem Heli. Das habe ich mir dann so in der Situation ja, zusammengereimt, würde ich mal sagen. Hab jetzt hier eine SIP und hab natürlich Geld. Hab hier jetzt einen kleinen Fehler gemacht. Ich hätte eigentlich erstmal zum Shop gehen sollen und mir da vielleicht mal eine Drohne ziehen sollen. Gehe jetzt hier aber auf Highground, auf Green, weiß, dass unter mir was ist. Und versuche über den Highground. Hier kann man übrigens schön gut drauf droppen und dann auch ins Fenster reinspringen. Das ist mir leider nicht gelungen und hat natürlich damit einen sehr starken Überraschungseffekt. Ihr wisst, ein Tipp ist ja immer Vorteil verschaffen, Überraschungseffekt. Und jetzt passiert natürlich was. Ja, da habe ich mal ordentlich geflucht während des Spielens. Halt da komplett in der Ecke drin, ne? Na gut, so ist es. Okay, mein Lodi ist da im Wasser. Ich droppe einfach ins Wasser rein, ohne jetzt da groß mir einen Überblick zu verschaffen. Das ist, denke ich, in der Situation auch gut. Hier ist irgendwo jemand gerade runtergekommen. Oh, und ihr seht, ich bin jetzt schon 3 oder 4 Mal wieder auferstanden. Auch jetzt laufen die Sekunden ab. Ich gehe jetzt hier in den Fight zurück und versuche hier jetzt einfach meine Kills zu machen, nachdem die Sekunden abgelaufen sind. Und zwar jetzt. Und jetzt habe ich ja wiederum nichts zu verlieren. Und kann einfach gut trainieren, ja. 1 gegen 1 Situation Third Party. Auch hier, achtet mal auf dieses reinzoomen und wieder rauszoomen. Also nicht immer sofort ins Visier gehen. Das passiert jetzt hier auch. Ja. Aus der Hüfte anfangen zu schießen, bis man die Shots trifft, dann ins Visier gehen und wenn man ihn dann aus dem Fokus verliert, wieder raus. Das ist einfach auch so ein Ding, was ich ganz oft in den Coachings beobachte. Die meisten kommen von anderen Shootern, da ist das nicht so. Ja, aber in Call of Duty ist das auch hier wieder kurz rausgegangen, als ich gemerkt habe, ich verliere ihn aus dem Fokus. Da ist es einfach extrem wichtig. Weiter kurzer Einschub, wenn du auch ein Coaching haben möchtest, kostenloses 1:1 Coaching von mir oder einer unserer anderen Coaches, dann komm jetzt in unseren kostenlosen Discord. Viel Spaß. Man die First Shots am besten dann aus der Hüfte im Nahkampf setzt und dann hat man die schon mal gesetzt, die First Shots, und kann dann auch ins Aim-Down Slide gehen und eventuell wieder raus. Ja. Das ist einfach so eine Art Knoten im Kopf, den man da lösen muss. Ja, auch hier versuche ich jetzt in das Fenster reinzudroppen, hat wieder nicht geklappt. Das wäre natürlich geil, ne? Da rechnen die meisten nicht mit. Aber ich schätze ihn auch wieder als nicht so stark ein. Er macht da die Tür zu. Ja, das würde auch kein starker Spieler tun. Er hockt in der Ecke, ich kann das Schild brechen, also kann ich jetzt hier gefahrenlos ihn pushen. Das war mir völlig bewusst. Aber genau diese Kleinigkeiten sind das halt, ne? Wo man weiß, okay, ich muss ein bisschen vorsichtig sein mit meinem Gegenüber oder ich dachte, den kann ich mehr oder weniger überfahren. Ja, das ist hier offensichtlich auch nicht die stärkste Lobby, das ist mal ganz klar. Aber auch bei extremen Schwitzer-Lobbys ist es dann genau das Gleiche. Ne? Immer einschätzen. Gut, jetzt habe ich hier mein Geld genutzt. Ich habe mir ein Spezi gekauft, habe eine Drohne gezogen und eine SIP, habe jetzt Informationen, kann mir einen Plan schmieden, den umsetzen. Ne? Das ist ja auch wieder der Tipp, wenn ihr High-Kills in solchen Lobbys droppen wollt. Gut, wir haben jetzt 8 Kills, das ist jetzt nicht gerade nicht die Welt, aber es kann ja noch werden. Dann geht man halt immer so vor. Man sorgt sich seinen Lodi im ersten Schritt, dann genügend Geld, um Drohnen ziehen zu können. Portable-Drohnen werden auch komplett unterschätzt. Auch ihn konnte ich hier überraschen. Man hat gesehen, er hat zum Fenster auch geguckt, musste eine 360-Grad-Drehung machen. Wieder einen kleinen Vorteil verschafft. Okay, zurück zu meinem Ursprungsgedanken. Informationen, Geld. So, dann habe ich die Drohne gezogen und kann dann jetzt halt... Sehe jetzt die nächste Drohne, hat ja noch eine Tasche gekauft. Dass das übrigens aussieht wie ein Orbi da oben, das ist kein echter Orbi. Das heißt, es ist keine Echtzeitdaten. Die Wellen sieht man trotzdem noch. Das liegt einfach daran, dass ich einen Spezi habe und alle Perks habe. Und einer dieser Perks macht das, dass mir nicht mehr diese Rauten angezeigt werden, sondern die Pfeile, sodass ich auch die Richtung ausmachen kann. Hier war es jetzt so ein Situationsding, Situationsbewusstsein. Ich habe gemerkt, ich habe nicht den Überblick. Ich musste da schnell raus aus der Situation. Unten war einer, oben war einer. Also Stim gezogen, schnell raus, neu aufbauen. Ja, also da habe ich das Risiko dann minimiert. Ja? Also Risk Management und Einschätzungsvermögen, das greift im Prinzip auch ineinander. Jetzt habe ich auch die Portable-Drohne gezogen und kann hier also sehen, dass
ziemlich viele unter mir sind und auf Prison ist auch noch einer. So, der setzt mir gute Shots und er macht jetzt einen Fehler. Er jagt mich jetzt durch ein Fenster. Das ist immer eine schlechte Idee, weil er wusste ja nicht, wo ich bin. Ich dachte übrigens, ich hatte ein Messer dabei, es war eine Aufschlaggranate. Er hat mir gute Shots gesetzt und wollte mich natürlich haben und pusht mich durchs Fenster durch. Aber sobald ich durchs Fenster durch bin, weiß er ja nicht mehr, wo ich bin. Das sind einfach viel zu viele Winkel. Er hätte also abbrechen müssen, ganz klar. Und in umgekehrter Reihenfolge sehen wir das jetzt gleich auch. Er ist nämlich jetzt wiedergekommen, landet unter mir. Ich gehe jetzt auf High Ground. So, setz ihn ja jetzt auch. Ja, nicht die perfekten Shots, aber ich pushe ihn nicht. Warum sollte ich denn jetzt pushen? Ich habe doch die perfekte Position. Da tue ich ihm ja nur einen Gefallen mit und gebe ihm vielleicht womöglich noch die Möglichkeit einer Third Party. So, jetzt haben wir eine Situation, dass in 60 Sekunden die Zone sich schließt. Ich weiß, mindestens 2 Leute sind direkt unter mir und ich kriege jetzt noch einen Snipe-Shot. In dem Moment weiß ich noch nicht von wo, aber ich weiß jetzt gleich, das sehen wir jetzt, dass der von Prison war. Da unten war er, ab Prison habt ihr vielleicht gesehen und die pieke ich jetzt sogar nochmal. Das ist eigentlich zu hohes Risiko aus meiner Sicht. Ich mache es aber trotzdem, weil ich eben hier mir erhoffe, dass ich ihn mit der Zone dann kriegen kann. Aber ich habe mir die SIP gelegt, um jetzt da einfach wegzugehen, in eine Power-Position zu suchen und ich befinde mich jetzt in der perfekten Power-Position, und zwar auf Green auf dem Dach und kann sie jetzt gleich, wenn die unter Zonendruck geraten, unter Druck setzen. Es wäre völlig falsch gewesen, darauf will ich hinaus, die jetzt da unten zu pushen und da irgendwie das Duell einzugehen, einfach smart spielen in dem Moment, ne? Spätestens, wenn die Wiederauferstehung beendet ist. So, jetzt kommt hier ein Clusterschlag. Das möchte ich euch auch nochmal sagen. Das Clusterschlag ist ja dieser Laserpointer, den man dann irgendwie setzen kann. In aller Regel kann man davon ausgehen, dass der von irgendwo unten kam. Und dann kannst du so einen Clusterschlag ja nur gegen eine Wand setzen. Das heißt, der Clusterschlag kann nur an einer Stelle des Dachs sein. Ich muss also nicht vom Dach runterspringen. Ja? Weil du kannst ihn ja nicht oben aufs Dach setzen, sondern am Rand. Das heißt, mir ist aus der Erfahrung bewusst, jetzt entweder links oder rechts, ich kann nur nach links oder rechts ausweichen. Ich muss Green nicht verlassen. Viele hätten in dem Moment Green verlassen, da bin ich mir komplett sicher. So, ich habe hier die perfekte Power-Position. Ich habe den eben, habt ihr gesehen, beim Rotieren, der vorhin mir da Probleme gemacht hat, easy holen können, also easy kill. Setze mir jetzt hier den Marker, wo die perfekte nächste Power-Position ist. Kann da einen sehen und mache mich jetzt auf den Weg dahin. Und es leben jetzt noch 4 gegnerische Spieler. Auf den kann ich, ja, Shots setzen und er ist, das passiert mir auch schon mal, weil aufgrund des Omni-Movements ziemlich sicher versehentlich darunter gedroppt. Will jetzt aber hier wieder hoch, das ist natürlich eine absolut falsche Entscheidung von ihm, kann ihn dadurch natürlich easy holen. So, jetzt haben wir noch 3 gegnerische Spieler und ich sage euch schon mal vorab, ich mache gleich einen Fehler und zwar hatte ich kein gutes Situationsbewusstsein, weil ich dachte die ganze Zeit noch, dass jetzt dachte ich glaube ich schon, dass nur noch 2 leben, kann ihn ja sehen und er ist natürlich jetzt in absoluter blöden Position, kann auch überhaupt nichts machen. Ich muss nachladen, kann ihn aber nicht finishen. Also er hat jetzt nochmal eine Chance, wenn er ein Wiederbelebungskit hat. Ihn habe ich natürlich gerade auch gehört. Er setzt ganz gute Shots, also Einschätzungsvermögen. Da bin ich ein bisschen vorsichtig und bin jetzt der festen Überzeugung, dass es nur noch er ist. Also da war ich völlig neben der Spur, sonst würde ich hier nie so offen stehen. Und habe natürlich aus meiner Perspektive dann, wenn es jetzt ein 1 gegen 1 wäre, die absolute Vorteilsposition und die gebe ich natürlich auch nicht auf. Ne? So, ich kann ihn jetzt sehen, kann Shots setzen, er weiß, wo ich bin, ich weiß, wo er ist, kann nicht so gute Shots setzen, leg mich hin, um in Deckung zu gehen, plattiere mich, gehe zur nächsten Deckung. Bin immer noch der Meinung, es ist der letzte Spieler. Aber kein schlechter Spieler. Allein der Skin, Terminator Skin, ist nicht immer so, aber häufig sind das meistens Leute, die schon ein bisschen wissen, wie es geht. Kann aber den Fight hier gewinnen. Und hör jetzt die Leiter. Jetzt wird mir bewusst, dass noch einer lebt. Ich habe aber Glück. Ist er nicht so stark? Wiedereinschätzungsvermögen. Das sagt mir jetzt die Situation. Er müsste mich ja nur pushen. Ich habe aber die Smoke aufgrund meines Spezies. Versuche hier die Deckung zu finden. Ich weiß, dass er unter mir ist. Die Zone kommt. Ich habe keine Gasmaske. Fehler. Ja, und bin hier unter Druck. Versuche jetzt hier einfach nur zu pre-shooten. Und pass mal auf, ich ziehe mir jetzt gleich einen Stim ganz knapp. Jetzt. Und denke mir jetzt nur noch so, ey, ich muss ins Wasser. Also hechte ins Wasser, auch der beste Move in dem Moment, den man eigentlich hätte machen können. Plattiere mich währenddessen und lade jetzt noch nach. Ja, und gehe jetzt dann hoch und habe eigentlich eine sehr gute Position. Ich weiß, dass er da irgendwo steht, mich sucht und weiß jetzt vom Timing her, das könnte so gerade aufgehen, wenn ich die Leiter hoch bin, dass er sich wiederbelebt hat und ich ihn dann aber finishen kann, weil er ja nicht so gut oder nicht mehr so viel Leben hat.
Ja, also eine kleine Runde, typische Fehler, die ich gemacht habe, waren dabei. Ich habe auch gute Entscheidungen getroffen. Im Wesentlichen wollte ich damit nochmal zeigen, es geht eigentlich wieder darum, Entscheidungen zu treffen. Vor allem das Situationsbewusstsein ist sehr wichtig, das Einschätzungsvermögen ist sehr wichtig. Und wenn man das alles gut kombiniert kriegt und dann vielleicht noch so ein paar Grundregeln beachtet, die ich zum Teil nicht beachtet habe, wie Gasmaske und das Geld ein bisschen besser nutzen für Drohnen, ja, dann ist so ein Sieg durchaus machbar, ohne krasses Aim bzw. krasses Movement. Und das ist auch in den Coachings, was ich immer wieder hervorbringe. Am Ende des Tages kommt es auf die Game Sense an. Natürlich muss man erstmal die Basics des Movements und Aims beherrschen, aber danach geht es ganz schnell in die richtigen Entscheidungen treffen zu können, also Thema Game Sense. Ich danke euch fürs Zuschauen, ich hoffe es hat euch gefallen. Lasst gerne ein Abo, Like und Kommentar da, um mich zu unterstützen. Zu den 1000 Abonnenten ist es nicht mehr weit, ich würde mich sehr freuen. Und wenn ihr euch jetzt noch besser auf das kommende Verdansk nächste Woche vorbereiten wollt, dann schaut euch jetzt unbedingt dieses Video an.